Ach du Scheiße, was ist das? Weißt du, wie läufst du mit denen um? Du bist echt ein riesen Mongo. Sag mal dir. Ja, das ist übertrieben, aber irgendwie fast geil. Der Türsteher muss nicht alles auftun, jede einzelne. Das wäre schon geil, sogar als Video. Bitte Hosen erklären. Ich habe die krassesten T-Shirts von der Welt gefunden, Mann. Nein, wenn du kein Katzen-T-Shirt hast, bist du niemand, Weißt du, Mann. Wie viele Katzen du Ey. Mit diesen Katzen kannst haben? Ich will das, Mann. Töb im Emma Bares, wir müssen abheben. Ich brauche ein Katzen-T-Shirt. Ja. You have XL or what size you have? 150. First size and then we look price and 150 is too much. You say too much, the pie no problem. I have to say the size. Yeah, this man is from here. No seller, okay, enjoy, enjoy. Ja, 150 für Shirt, da kann ich in der Schweiz kaufen. Wir brauchen Geld, ich brauche ein Katzen-T-Shirt, Mann. Ich brauche das auch im Fall. Aber ich will da mit dem Ding. Mit zwei Katzen? Ja, Mann. Es hat zu viel. Burundi. Nicht, wie viel nimmst Vier? Europa, okay. du? Bist du Fan von Europa? Ja, du bist Fan. Nein, ich mache, was ich will mit Europa. Wenn ich mit Europa habe, geht sie nicht an. Der ist fett, Mann. Den nehme ich. Er trägt aber privat, der will da gar nicht zum Fighten. Ja, das nicht, der legt das fix an, Ja, aber Mann. du bist nicht eine grösser. Nein, du kennst den Das ist geil. Körper. Das Sieht sieht aber richtig besser. Asiatisch aus so mit dem. Und richtig hart. Small. One big, one of those big. Oh mein Gott. Der ist aber mega breit, gell? Oh, das ist too large. Das ist schon krass irgendwie, aber ist auch übertrieben. Nehmen wir. Ja, du musst wissen, der Gabi kauft das privat zum Tragen. Wir müssen da nicht irgendwie etwas Asiatisches am Post oder so. Er will das tragen. Er will das privat tragen. Was hast du gesagt? Nein, er hat gesagt, du bist ein Streber. Lei ho, ma. Leg up, okay? And then you say, how can you answer on you're an asshole? How can you answer on No, I'm not. Ah. In Hong Kong we need Cantonese. Mandarin is more for China. We are here in Hong Kong. You have, Kantonesisch? Ist da. So gemeindisch? Okay. Boah, der lämste Witz, gemeindisch. Ey, könnt ihr den bitte irgendwo wieder zurück in die Schweiz schicken? Okay, this was hard. Nothing is easy. Oh, jeder Knopf, mein Gott, einzeln auftun. Oh, aber breit, gell? Nein, es ist perfekt, Brudi, Mann. Nee. Nein, Mann, genau so musst du an Kampf. Gib dein Handy, dann siehst du, ich mach da ein Foto. Komm. Oh, hi. Hello. Mach nochmal. I want to take a picture. Sie wird schon lange eins Ja, mit dir. okay. Aber du. Deine Fans, Mann, wie geht das, Mann? Nein, warte mal, alle zusammen. How much? Because we take now three. One, two, three. No, why 130? This is why is this more expensive than this? 250 啊， Schreibt man das so? 兩平啲嘛。 Kenn ich uns, was könnte es? Ah! Ist nicht zu groß, Brudi. Schon Style, Mann. Ich kann grad mit dem raus. Zeig mal, was läuft, ey. Schon geil, ich schwöre. Was läuft, Mann? Ich fühl mich, könnte breaken. Mach einen Platz, mach einen Platz. Mach einen Platz, mach einen Platz. Breaker. Der oberste musst du so machen. Der oberste. Jetzt haben wir 12 gezahlt, jetzt hast du, oh, ich will- Ngoi, Sheshe. Thank you, bye. Thank you. Ah, hallo, Gabi, freut mich. Ja. Hallo. Hoi, Gabi. Überall, die Schweizer, Schweizer sind überall. So gut. Oh mein Gott. Ich denke, du wirst ihn noch treffen, wie wir. Und mein Tod ist stark. Und Gabi, wie hast du gefunden am Food Market? Ja, Food Market. Es war gar kein Food Market gewesen. Wir sind dort gegangen konsumieren, weil er uns wieder mal voll falsch informiert hat. Er hat gesagt, es ist Food Market, aber Ja, es ist irgendwie es ist einfach Night ein Market, Temple Street, ja. Genau. Wir sind, aber das Essen war geil gewesen. Das Essen ist krass, ich komme da nicht beim ist Boxring, fett gewesen. Aber ich habe mein Katzen-T-Shirt nicht bekommen, weil die so im Stress sind. Und die Frau war voll gemein gewesen, die das Katzen-T-Shirt gesagt hat. Weil wir schwarz sind, Ja, natürlich. ich glaube. Der Gabi hat private asiatische Sachen gekauft. Du auch? Du lässt es sicher auch. Ich trage es schon auch, aber ich will ein bisschen den cool spielen vor der Kamera. Komm mit Temple Street, Temple Penners. Street. Das ist nice. Jede Nacht. Fett einkaufen, gratis fast. Und der Finger ist immer noch da. Wow, der Finger ist wirklich immer noch da. Hast du probiert? Was ist das für ein Messer, Mann? Das ist Machete. Einer von denen gewinnt garantiert, Mann. Ja, gewonnen!